Liebe Elbwählerinnen, liebe Elbwähler, mein Name ist Ingo Schon, ich bin der Spitzenkandidat der CDU und ich möchte Sie heute nochmal animieren und bitten, dass Sie am 14. März bei der Kommunalwahl Ihr Kreuz bei uns machen, bei der CDU. Gemeinsam mit fast 70 Kandidatinnen und Kandidaten werbe ich um Ihr Vertrauen. Wir haben das jüngste Team, die stärkste Verankerung in allen Stadtteilen, die meisten Frauen und auch eine Menge vorzuweisen. Und das ist wahrscheinlich einer der wichtigsten Punkte davon. Irre, oder? Wir sind nachhaltigste Kleinstadt in Deutschland. Und dabei wollen wir nicht, wie andere das tun, alles über Verbote regeln, sondern bei uns geht es darum, wie wir es möglich machen. Wir wollen die Partei des Ermöglichens sein und bleiben. Und dabei knüpfen wir an eine erfolgreiche Arbeit an, weil es waren CDU-geführte Mehrheiten. Und es war unser Bürgermeister Patrick Kunkel, der diesen Weg eingeschlagen hat und diese erfolgreiche Entwicklung, die wir fortführen wollen, ermöglicht hat. Ich frage natürlich immer wieder ganz viele Leute jetzt in diesen Tagen, was sind denn eigentlich eure 5 großen Themen, die ihr in den nächsten Monaten umsetzen wollt? Und dann muss ich immer sagen, wir gestalten diese Stadt ja schon seit Jahren mit Mehrheit. Und es wäre irgendwie schräg, wenn wir jetzt die 5 großen Projekte hätten, die wir jetzt umsetzen wollen. Unsere 5 großen Projekte sind unsere Stadtteile, unsere 5 Stadtteile. Und wir sind die einzige Partei, die für jedes dieser 5 ein eigenes Programm hat und eigene Ziele, die wir umsetzen wollen. Das unterscheidet uns auch, wie vieles andere, von den anderen Mitbewerbern. Wir wollen, dass Menschen, die hier wohnen, auch in 5 Jahren noch sagen, wir leben gerne hier. Und dass Menschen, die hierher kommen, sagen, boah, ist das schön bei euch. Und dass andere in der Region auch nach 5 Jahren noch zum Vorbild nehmen. Wir glauben, wir haben einen ordentlichen Job gemacht die letzten Jahre. Und deswegen werben wir auch bei dieser Wahl um Ihr Vertrauen. Denn wir wollen Elbwiller immer weiter.